Haben Sie Angst, Lino? Angst? Ich weiß nicht, ob ich Angst habe. Ich glaube nicht. Ja, ich habe Angst vor dem Tod. Und das nehme ich mir schrecklich übel, weil ich meine, dass das unglaublich feige ist. Das heißt, ich habe nicht unbedingt Angst vor dem Tod. Ich habe Angst davor, nicht mehr zu leben. Das ist nicht das Gleiche.